Vor langer, langer Zeit gab es in einem Wald ein verstecktes Dörfchen, in dem winzige Geschöpfe lebten. Die Schlümpfe. Sie waren herzensgut, fröhlich und freundlich. Aber es gab da noch Gargamel, den bösen Zauberer. Ein übler Bursche. Ah, ich hasse Schlümpfe! Oh, ich schnappe dich. Ich werde euch alle schnappen. Und wenn es das Letzte ist, was ich in meinem Leben tue. Ich schnappe euch doch noch. Eines Tages finde ich euer Dorf und dann könnt ihr was erleben. Das Dörfchen gibt's immer noch. Und wenn ihr genau hinhört, könnt ihr Gargamels Wutgeschrei hören. Und wenn ihr lieb seid, dann könnt ihr vielleicht sogar ein paar Schlümpfe sehen. Sieht wunderbar schlumpfig aus, Andy. Tja, jeder Schlumpf macht gute Arbeit, Papa Schlumpf. Au, pass doch auf, Clumsy. Vielleicht doch nur fast jeder Schlumpf. Clumsy, hau jetzt ab. Na schön, Hefty. Clumsy, warum gehst du nicht einfach ein paar Steine sammeln und überlässt uns das Hämmern? Doch, aber klar, Papa Schlumpf. Ich bin auch ganz schnell wieder zurück. Vorn kein Stein zu sehen, hinten kein Stein zu sehen, soweit das Schlumpfauge reicht, nirgendwo ein Stein. Auch nicht einer. Hey, hier bin ich richtig. Jede Menge Steine. Komisch sehen die alle aus und durchsichtig. Wie demütigend. Wir waren unentwegt auf der Jagd nach den Schlümpfen, aber kein einziger von diesen blauen Wichten hat sich uns gezeigt. Nicht deucht, es gibt heute wieder Kohle und Stinktierknochen in Sülze. Wenn nur ein kleines bisschen Glück unseren Weg kreuzen könnte. Ach, eine alte Scherbe. Aber das gibt's ja nicht. Azrael, das ist ein Diamant. Und hier ist noch einer. Und noch einer. Und noch mehr. Jemand muss sie verloren haben. Das heißt, es sind vielleicht noch mehr zu finden. Viel mehr. Komm, Azrael, hilf mir suchen. Hallo, Kumpels. Ich habe ganz viele schöne Steine für euch. Was willst du denn damit? Wie sehen die denn aus? Die sind so blass. Sind sie vielleicht krank? Ach, Unsinn. Steine sind Steine. Die werden nicht krank. Ich zeig's euch. Wirklich gut zerschlumpft. Oh, Clumsy, diese Steine sind nutzlos. Ja, bring sie dahin zurück, wo du sie her hast und besorge gefällig Schlumpfe. Egal, wie man's macht, es ist immer verkehrt. Verflixt, ich kann suchen, solange ich will, weit und breit keine Diamanten mehr. Azrael, konzentrier dich und hilf hier unten suchen. Diamanten fallen doch nicht aus den Wolken. Ein Schlumpf? Der schmeißt also die wertvollen Schlunker durch die Gegend. Hab ich dich! Hilfe! Hilfe, Papa Schlumpf! Psst, Ruhe! Hilfe, Hilfe, Papa Schlumpf! Papa Schlumpf, das bin ich. Clumsy hat Probleme. Schnell, wir müssen ihn da herausholen. So, so, du kleiner Schlumpf. Du schmeißt also deinen Schatz in der Gegend rum. Was denn für einen Schatz? Ich hab doch nur ein paar alte Steine verloren. Oh, Steine. Sag doch mal, Blauling, hast du noch mehr von diesen wertlosen, durchsichtigen Steinchen? Ja, sicher, eine ganze Menge dort drüben inne. In eurem Dorf, richtig? Nein, in unserem Dorf nicht. Das ist ein Irrtum. Ach, denkst du etwa, du kannst mich für dumm verkaufen? Gargamel, vergreif dich nicht an dem Schlumpf. Schlümpfe, soweit das Auge reicht. Azrael, pass! Achtung, Schlümpfe, los! Ah!
Ihr seid einfach impertinent. Ich werd's euch zeigen. Nehmt das und das und das. Aha. Beim Zeus, ich verschleudere ja meinen Schatz. Au, au, au. Au, au. Na, wo sind die Kerle? Wo sind sie hin? Ich muss ihre Diamanten haben. Ich werde ihnen die Steinchen schon abjagen. Nur die Ruhe. Wenn ich mit ihnen fertig bin, werden diese kleinen Monster froh sein, sie mir schenken zu dürfen. Denk dran, Muffi, unser Schlumpfauftrag lautet, viele schöne Steine zu besorgen. Also halt die Augen auf. Notfalls musst du alle Steine umdrehen. Kleiner Scherz. Ich hasse blöde Scherze. Soll ich dir was sagen? So gemeine Fallen hasse ich noch mehr. Und deshalb sagt Papa Schlumpf immer, schau genau, wo du hintrittst. Dann kann dir nichts passieren. Und außerdem... Ah! Hilfe! Hilfe! Oh, was für ein Unglück aber auch. Das tut mir wirklich außerordentlich leid. Tut es das? Ich dachte, ich hätte letzte Woche schon all diese schrecklichen Fallen abgebaut. Es könnten sich ja kleine, ängstliche Schlümpfe darin verletzen. Auf Wiedersehen. Einen schönen Tag wünsche ich euch. Igitt. Von dieser verlogenen Freundlichkeit bekomme ich Magengeschwüre. Ich bin schlecht und ich bleibe schlecht. Komm, Azrael, wir müssen uns auf unsere nächste gute Tat vorbereiten. In dieser Schlammkuhle finden wir demnächst auch ein paar Schlümpfe. Oh, was für eine schreckliche Situation. Ich werde euch aus dieser furchtbaren Lage sogleich retten und befreien. Oh, Gargamel, du rettest uns vor dem sicheren Tod. Na, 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 das ist doch selbstverständlich. Freunde. Aber Gargamel, du hast uns zuvor immer nur nach dem Leben getrachtet. Ja, du bist doch eigentlich der böse Zauberer, der Schlümpfe fängt. Aber in meine schwarze Seele ist ganz plötzlich die Sonne der Freundlichkeit eingedrungen. Und wisst ihr was? Die schreckliche Garstigkeit ist von mir gewichen. Warum gehen wir nicht in euer Dorf zu den Diamanten? Ich meine zu euren Bekannten und erzählen ihnen all die guten Neuigkeiten. Hallo, Papa Schlumpf! Stell dir vor, wer zum Abendessen kommt! Oh, Gargamel und Azrael! Alles in Ordnung, nur keine Angst. Wir sind in ein Sumpfloch gefallen und Gargamel hat uns gerettet. Toll, genauso wie er mich und Muffi gerettet hat. In mir steckt wohl ein guter Kern, Papa Schlumpf. Das glaubt doch kein Schlumpf. Hab doch Mitleid, Papa Schlumpf. Du weißt nicht, wie einsam ich war in den Wäldern. Immer euch lieben Schlümpfen nach dem Leben zu trachten, keine Freunde zu finden, Freunde für alle Zeit. Er will uns reinlegen, Schlümpfe. Aber Papa Schlumpf. Ich denke, wir sollten ihm wenigstens eine Chance lassen. Danke, Freund Beauty. Also dann trage schon mal all das Brennholz hier zurück in euer Dorf. Doch können wir da noch einen kleinen Kaffeeklatsch veranstalten. Nein, kein Kaffeeklatsch, Gargamel. Komm, Freunde, wir verschlumpfen uns. Aber Papa Schlumpf... Ich kann ihn gar nicht verstehen. Bis bald, Gargamel. Judilu. Wenn sie mich schon nicht zu den Diamanten bringen, dann werde ich sie eben zwingen, die Diamanten zu holen. Hallo, mein kleiner Freund. Oh, tut mir sehr leid, Herr Gargamel. Unser Papa Schlumpf hat verboten, mit Ihnen zu sprechen. Nun ja, ich will doch nur einen klitzekleinen Gefallen von Freund zu Freund. Ja? Ja, ich will mir für einen guten Zweck die Steine ausleihen, die in eurem Dorf rumliegen. Kein Problem, ich werde Ihnen eine ganze Ladung herbringen. Das willst du tun? Oh, ich danke dir. Bin gleich zurück. Ich hoffe, ihr kommt schnell zurück. Mich juckt es schon überall vor Aufregung. Ja. Hallo, Herr Gargamel, ich hab Ihre Steine. Wundervoll, du findest mich hier. Azrael, ich hab's geschafft, ich bin reich, reich. Und um das Gebühren zu feiern, schenke ich dir diesen Wicht als Vorspeise. Hier bin ich. Lass mich sehen, lass mich sehen. Oh, das ist hinterhältiger Betrug, man hat mich betrogen. Das sind nur einfache Steine. Ja, aber Sie sagten doch... Mach dir nichts draus, Clumsy. Ich habe herausgefunden, was Gargamel gesucht hat. Hinter wertvollen Diamanten war er her.
Diamanten? Was sind Diamanten, Papa Schlumpf? Dies. Die Menschen sind alle ganz verrückt nach diesen funkelnden Steinen. Dein sauberer Freund Gargamel hat dich nur ausnützen wollen, Clumsy. Oh. Kommt, meine Schlümpfe. Wir sind fertig mit diesem Subjekt. Wartet! Ich werde euch diese wunderhübsche Perlenkette dafür geben und dieses schöne Flitterzeug noch dazu und diesen Spiegel. Seht ihn euch an. Nichts zu machen, Gargamel. Aber Papa Schlumpf, ich könnte einen neuen Spiegel gut gebrauchen. Oh, und ich würde gern die niedliche Kette haben. Die Perlenkette könnte ich meiner Freundin verhökern. In Ordnung, in Ordnung. Wir treffen uns morgen Mittag in alter Frische am Fluss. Und wenn ihr nur ein Säckchen Diamanten mitbringt, dann werdet ihr euren Teil schon erhalten. Hier sind Ihre Diamanten, lieber Herr Gargamel. Ihr habt sie gebracht, meine kleinen Lieblinge. Wunderbar. Und nun seht, was ich Schönes für euch habe. Erfahrlich. Das habe ich erwartet und deshalb habe ich mich vorbereitet. Mächtiger Zauber, entfalte deine Kraft. Red keinen Unsinn, ich lass mir von dir doch keine Angst einjagen. Mächtiger Zauber, herbei, herbei. Höre meinen Schlumpfspruch. Und jetzt kaufen wir uns eine Villa in der teuersten Gegend. Das wird wohl nicht klappen, Gargamel. Das sind ja Schlümpfe. Wo sind denn all die herrlichen Diamanten hin? In dem anderen Sack, dank meiner erstklassigen Zauberformel. Nein! Oh nein! Papa Schlumpf, es tut uns leid, dass wir auf diesen Bösewicht gehört haben und nicht auf dich. Aber er war völlig verändert, richtig freundlich. Seht ihr, das beweist nur, dass man einigen Leuten nicht glauben darf, egal was sie auch sagen. Sehr richtig, Papa Schlumpf. Lass dich niemals von Freunden im Wald ansprechen und nimm auch keine Geschenke an. Oder wie ich immer zu sagen pflege, sei schlau und lass dich nicht hereinlegen. Far, very far from here, some 2,000 miles away. That's where they live and work and play. These are fields of gold.